Guck mal, wie das da hinten so regnet. Es regnet jetzt in totalen Strömen. Und ich bekomme auf jeden Fall so ein paar Tropfen ab. Wenn gleich dieser Baum hier nass ist, dann tropft das auch noch von den Blättern und so weiter runter. Das heißt, das würde mich ein bisschen feucht machen. Das sind meine ganzen Sachen hier nass. Ich habe den Shelter richtig beschissen gemacht. Da ist viel zu wenig Trockenfläche. Hätte ich das bloß irgendwie anders gemacht. Jetzt muss ich den Regen abwarten. Der Regen muss weg. Da ist zu wenig Fläche. Na toll. Guck mal, guck mal hier. Ich habe einmal so gemacht. Ach du Scheiße. Oje, das Gewitter ist direkt über mir. Hat diesen Donner gehört? Der ist direkt über mir. Und hier sammelt sich Wasser. Voll das Scheißwetter. Das Wetter muss weg. Es soll aufhören zu regnen. Es soll aufhören zu regnen.